Dieses zu veräußernde 5-Zimmer-Einfamilienhaus steht im Kreis Havelland. 1955 wurde dieses Gebäude erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und einen Keller. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 874 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 123 Quadratmetern auf. Das Haus hat einen Kaufpreis von 158.000 Euro. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.